Maxi Jess, 65, große Umfeitlessinger. Maxi Jess, der britische Musiker, der vor allem als Frontmann von Fightless bekannt ist, ist nach Angaben der Band gestorben. Der Sänger, geboren als Maxwell Fraser, wurde 65 Jahre alt. Laut dem Twitter-Account von Fightless starb er am Freitagabend friedlich im Schlaf. Wir sind untröstlich mitteilen zu müssen, dass Maxi Jess letzte Nacht gestorben ist, schrieb die Band in ihrem Statement. Er war ein Mann, der unser Leben in vielerlei Hinsicht verändert hat. Er hat unserer Musik die richtige Bedeutung und Botschaft gegeben. Weiter heißt es in dem Post, er war ein liebenswerter Mensch mit Zeit für jeden und einer Weisheit, die sowohl tiefgründig als auch zugänglich war. Es war eine Ehre und natürlich eine wahre Freude, mit ihm zusammenzuarbeiten. Anführungszeichen. Er sei ein brillanter Texter, ein DJ, ein Buddhist, eine großartige Bühnenerscheinung, ein Autoliebhaber, ein endloser Redner, eine schöne Person, ein moralischer Kompass und ein Genie gewesen, so die Band. Maxi Jess war zudem ein großer Fan des britischen Fußballvereins Crystal Palace. Um an ihn zu erinnern, will das Team am zweiten Weihnachtsfeiertag zu einem Song von Fightless auf den Platz gehen, schrieb der Club auf Instagram. Jess gründete Fightless Medienberichten zufolge 1995 mit seinen Bandkollegen Jimmy Cato, 54, Rollo, 56, und Sister Bliss, 51. Die Band feierte große Erfolge mit Hits wie Insomnia oder God Is A DJ. Die niederländische Trance-Legende Armin van Buuren, 46, erklärte nach dem Tod des Sängers, er hoffe, dass die Musik von Maxi Jess weiterhin andere inspiriert. Der britische DJ Jutge Jüll, 56, beschrieb Jess in den sozialen Medien als unglaubliches Talent und einen absoluten Gentleman und DJ und Radiomoderator Mr. Yam, 39, schrieb, dass Jess Worte und Performances so viele von uns berührten. Verwendete Quellen: twitter.com, instagram.com.